Frau Feistel, Sie erlebten bei der Geburt Ihrer zweiten Tochter eine Nahtoderfahrung. Wie kam das? Es war eine Gebärmutterzerreißung. Warum, weiß keiner. Ich fiel in eine dunkle Spirale und wachte wieder auf der Intensivstation. Und ich hatte Schmerzen und ja, mit vielen Schläuchen und so weiter. Dann irgendwann nach einiger Zeit, ich habe nur gefragt, ist das Kind in Ordnung? Hieß es ja. Nach einiger Zeit dann plötzlich standen die Bilder. Ich merkte, ich kriege keine Luft mehr. Es standen die Bilder und die Anästhesistin mit ihrer dunklen Hochfrisur stand dann ganz starr als Bild vor mir. Und auf einmal fühlte ich mich frei und leicht. Und plötzlich schwebte ich über diesem Bett weiter nach jetzt hier rechts und sah mich unten auf dem Bett liegen. Und also fantastisch war in dem Moment diese Wahrnehmung dieser Freiheit, dieser Grenzenlosigkeit, dieser Formlosigkeit, diese Leichtigkeit, die ist unbeschreiblich. Die war unbeschreiblich, diese Leichtigkeit. Ja, Raum und Zeit gab es nicht mehr, Schmerzen auch nicht. Das war nichts. Kristallenes Licht im Nichts. Kristallenes Licht im Nichts, ja. So war das. Und als ich da in dieser Höhe war und auf mein Bett schaute, dann lief mein Leben auch in einer kleinen Spirale von Bildern ab. Es waren Bilder, wie ich als Mädchen, so als 6-jähriges Mädchen, auf einem Wasserbassin balancierte im Forsthaus. Bilder von meiner Familie, dann Bilder von der Schule, der Schulzeit im Spessart, des Gymnasiums in der Stadt, des Studiums, des Abschlusses, der Heirat. Und dann war das ja auch schon zu Ende mit dieser Geburt. Ich denke, ich konnte es akzeptieren. Das war's. Dann plötzlich ging ich weiter nach rechts. Da war eine riesige Öffnung, eine goldmetallige riesige Öffnung. Da setzte ich mich drauf und turnte so hin und her, hin und her. Und dann stand vorne mir gegenüber plötzlich ein Engel. Und der Engel hatte eine Trompete in der Hand. Er sagte nichts. Bloß als ich so hin und her turnte, streckte er den Arm aus, ich gab ihm die Hand und ging mit ihm. Und dann geschah etwas, was ich 15 Jahre vergessen hatte. Der führte mich zurück in meinen Körper. Und dann war ich wieder da auf dieser Erde und alles begann von vorne, die Schmerzen und so. Mhm. Das war diese Geschichte. Diese Geschichte ist zum stehenden Bild geworden in dem Moment. Es war erst immer sehr nah und bis heute bleibt dieses stehende Bild immer so ein bisschen linksseitig, ist immer da. Wenn es mir sehr gut geht, ist es weiter weg. Wenn es mir nicht so gut geht, ist es da. So ganz verschwinden tut es nicht mehr. Dieses Bild, wie soll man sich das vorstellen? Aber was sehen Sie da? Ich kann es malen. Da liegt unten ist mein Bett, da liege ich drin. Dann sitze ich da links oben in der Luft, als Luftteil. Mhm. Ich weiß nicht, wer ich da bin. Ich sehe mich körperlich nicht. Ich weiß nur, dass ich da bin. Dann sehe ich mich dann an diesem Tunnel. Und dann sehe ich den Engel gegenüber jetzt auch. Und wie er mich da wieder reinführt zu dem Bett dahin. Mhm. Können Sie den Engel noch etwas beschreiben? Das ist das Ding, das habe ich mir schon oft überlegt. Der Engel ist kaum zu beschreiben, das ist eine Figur. Das ist eine Figur, wie sie uns Kindern bekannt ist, mit weißen Kleidern. Und die Trompete habe ich bis heute noch nicht kapiert, was die bedeutet. Mhm. Kein Gesicht, nichts. Eigentlich ist der Engel Licht. Genau genommen ist der Engel Licht mit einer angedeuteten Konfiguration einer Person. Mhm. Sie haben gesagt, Sie seien bei der goldenen Öffnung gewesen. Wie können Sie diese goldene Öffnung noch etwas beschreiben? Ja, das habe ich dann schon verstanden. Das ist wie eine große Tuba. Das ist der Eingang eines Tunnels, wo ich hätte verschwinden können auf die andere Seite. Mhm. Das ist mir später schon klar geworden. Dass es der Moment war. Ich habe mich immer gefragt, warum turne ich da so rum? Die Füße heraus, die Füße drinnen, die Füße heraus. So ging das eine ganze Weile. Und dann kam der Engel und dann bin ich wieder zurück in den Körper. Mhm. Frau Feistel, als Sie außerhalb Ihres irdischen Körpers waren, haben Sie da auch etwas gehört? Ja, als ich da auf dieser Öffnung saß, dieser goldenen Öffnung saß,
dann hörte ich plötzlich, sah ich zuerst dieses rosane und violette Licht. Das Weiße hat sich verfärbt, rosa, violett, hellgrün, weiß, blau und dann wurde es golden. Und dann kamen so Sphärenklänge, eine Musik, die ich aber nicht so definieren kann. Ich kann jetzt nicht sagen, wie ich schon oft gehört habe, Mozart oder so, nein, aber es war eine sanfte und zarte Musik, also die eigentlich die Geborgenheit, ja, Liebe unterstützt hat, so als sei die Musik Liebe. Das war das, was dann noch, es hat einfach dieses Licht und diese Geborgenheit verstärkt, wie so ein wattiges Bett war das, ja. Da konntest du dich dann richtig hinlegen. Und das Bett habe ich auch später oft benutzt, natürlich. Wenn die Welt nicht mehr für mich lebbar war, hat ja niemand gemerkt, bin ich da hingegangen, habe mich da draufgelegt, hineingelegt in diese formlose Welt. Also formlos, wolkenlos, grenzenlose Welt, da war ich so richtig gut gelegen. Und dann kam die Musik und die haben mich eingehüllt. Die Farben sind dann wieder verschwunden, es wurde dann nur Licht. Es war dann nur, also einfach Licht. Was für eine Wirkung hatte diese Nahtoderfahrung auf Ihr weiteres Leben? Es war eine schwierige Sache, sehr, sehr schwierige Sache. Ich war eine Ausgestoßene, ich war eine Isolierte. Ich hatte nach der Geschichte, ich konnte mich auch nicht artikulieren. Ich hatte 2 kleine Kinder, aber ich war in einem Schockzustand. Der hat sicher ein halbes Jahr gedauert. Als ich dann nach Hause kam, das war hier vorne um die Ecke, da war immer eine Distanz zwischen allen, auch zwischen den Kindern. So als wäre ich in Watte, so irgendwas. Ich habe gut funktioniert, das war kein Problem, aber ich war nicht da. Ich konnte mich auch nicht artikulieren, gar nichts. Ich war immer freundlich, immer nett, aber ich konnte mich nicht artikulieren. Und also diese Schockstarre, diese Isolation war schrecklich. Und trotzdem auf der anderen Seite, ja, das Weltbild wurde ein ganz anderes, da konntest du gar nichts machen. Jede Blume also eine gelbe Blume, war viel intensiver gelb als vorher. Jede Kontur konnte ich mehr wahrnehmen. Jedes Gefühl konnte ich war schon immer gut im Fühlen, aber jedes Gefühl wurde noch schneller. Jede Situation noch schneller. Jeden Menschen, leider, das ist nicht so gut gewesen, konnte ich schneller erkennen. Als Mediziner geeignet, jede Diagnose fiel mir zu. Also das, was heute die Leute Hellsichtigkeit nehmen, hat enorm zugenommen, auch in diesem ersten halben Jahr in der Distanz. Und da wurde das Leben in der Umwelt unheimlich schwierig. Also, und wenn mir jemand zu nahe kam, mit mir reden wollte, so weg, out of body. Und eben auch der Partner. Kein Problem, nichts war möglich. Ich gehe weg, da wo ich geborgen bin, in meine glasklare Stille, in meine Leichtigkeit, in mein Licht. Ich gehe dahin und da bleibe ich. Das ist mein Ich Bin, da bleibe ich. Das war nicht so günstig für Beziehungen. Also ich habe da manchen vor den Kopf gestoßen. Äußerlich hat das so keiner so mitgekriegt, weil ich war eine Frau, die lächeln konnte. Ja, das war's. Es war schlimm. Das hat gedauert. Ein halbes Jahr bestimmt, diese Schockstarre. Und dann ist irgendwie in mir das Leben doch erwacht. Ich denke, so geht's nicht. Irgendwas muss geschehen. Es geht nicht weiter. Die Kinder, die Ehe, ich halte es auch nicht aus. Da habe ich mit meinem Mann gesprochen und sage, du, ich glaube, ich muss jetzt arbeiten gehen. Und er war damit einverstanden, hat gesehen, dass es so nicht geht. Weil Therapie konnte ich mir auch keine leisten, war auch nicht der Ding. Ich wollte wissen, warum ist mir diese Uteruszerreißung passiert. Also was macht der Mensch? Ich habe gefragt, darf ich mich trotz 2 kleiner Kinder hier irgendwo bewerben an der Klinik? Er sagt, okay, er stellt seinen Beruf ein Stück zurück, wir machen. Und dann habe ich mich in der Gynäkologie beworben und habe tatsächlich eine Stelle gekriegt und habe da eine Facharztausbildung. Würden Sie unter normalen Umständen nie schaffen. 10 Nachtdienste, 2 kleine Kinder, ich hatte keine Nacht zum Schlafen. Operiert, alles durchgezogen, alles okay. Es war nötig, um zu überleben, sage ich mal. Ich hatte Krebsstation jahrelang und ohne den Weg zur Spiritualität, der sich ja automatisch anbot, hätte ich das nicht überlebt. Ich wäre dann gestorben. Ich habe mich nicht freiwillig entwickelt, sondern gezwungenermaßen entwickelt. Das ist auch das Büchlein. Ich musste mich entwickeln, ja. Musste meine Defizite anschauen, musste mich entwickeln. Es wäre nicht gegangen. Das Nahtoderlebnis, das
urplötzlich kam und sehr hart war, hat mir nur die Möglichkeit gegeben, entweder ich entwickle mich wirklich oder ich sterbe. Ich habe den schönen, aber harten Weg angenommen und fühle mich seit 10 Jahren ungefähr belohnt, so, dass ich im realen Leben sehr gut leben kann, ohne große Probleme, mehr im Sein bin und frei geworden bin von diesen Übergriffigkeiten der Fremdbestimmung, in die Einfachheit gehen konnte, die Wertungen gut rausnehmen kann. Je öfter man das übt, desto mehr automatisiert sich das. Ich will niemanden mehr dominieren, will niemanden mehr was überstülpen, will aber auch nichts übergestülpt kriegen. Auch diese Grenzen des Opferseins habe ich gelernt zu begrenzen. Nicht mehr. Ja, und frei leben. Und habe verstanden, und das ist eines der wichtigsten Dinge, dass man nie am Ende ankommt, dass Loslassen, man denkt, man hat alles losgelassen und dann kommt wieder eine Vorstellung, die man wieder auflösen muss. Aber das geht immer leichter. Und ohne das Berühren der Spiritualität hätte ich dies nicht geschafft. Auf meinem Weg haben viele Mystiker, meinen Weg haben viele Mystiker gekreuzt. Ich habe von jedem etwas anderes gefunden und ich werde auch dabei bleiben bis an mein Lebensende. Frau Feistel, herzlichen Dank für das Gespräch. Ich danke Ihnen.